The Talk, presented by Beer for You. Be4U TV, herzlich willkommen, bienvenue. Nous sommes dans un endroit un petit peu particulier, der Fitnessroom von Spielern vom IHC Biel. Also mit der Tissot Arena, nous sommes à Tissot Arena, logiquement, dans un local de Fitness. Und ja, es hat noch nicht so viele Spieler, die am Fitness machen oder trainieren, logischerweise nicht, weil es ist ja ein bisschen früh am Morgen, c'est un petit peu dans la matinée. Aber einen Herr muss ich begrüßen. Ausnahmsweise nicht ein Spieler, den ich begrüße. Hoi, guten Morgen. Aber ich würde gerne den Willi Kaufmann begrüßen. Komm gleich vor, Willi. Alors, Willi Kaufmann en fait, est responsable depuis maintenant, das ist ein Jubiläum, 40 Jahre Sommertraining, 10 Jahre für den EHC Biel, donc 40 ans en tant qu'entraîneur d'été principalement, 10 ans pour l'HC Bienne. Ja, man kann sagen, es ist ein Jubiläum, aber ich habe das Gefühl, dass manchmal unsere Spieler vom EHC sagen, oh, der Willi, jetzt sind wir langsam sehr genug von dem. Ja, du musst die Spieler fragen, nicht mich. Von wo nimmst du oder ziehst du die ganze Energie? Also du bist ja auch schon an einem guten Alter, aber irgendwie topfit. Où c'est qu'on a cette énergie, Willi, pour faire en sorte de motiver toujours les joueurs? Wow, ich denke, das ist natürlich eine Passion für mich, Hockey oder Sport im Allgemeinen. Hockey im Spezifischen natürlich. Ich lebe für das. Eigentlich ist, seit Jahren eigentlich ist der Hockeysport viel mehr als einfach nur eine Beschäftigung für mich, sondern das ist eigentlich mein Leben. Enfin, effectivement, c'est une passion, c'est un plaisir que tu suis depuis de nombreuses années le monde du Hockey. Wir wissen ja, wir haben jetzt 40 Matches schon gespielt, Sommertraining ist schon längstens durch. Brauchen unsere Spieler noch zwischen diesen Matches und sonst noch ein Fitness, was sie sowieso machen, noch ein spezifisches Training? Est-ce que entre les matchs, 40 matchs déjà, est-ce que le joueur a encore besoin de faire quelque chose au niveau de son entraînement personnel physique? Ja, es ist sicher so, dass es kommt auf die Phase drauf ab. Es gibt Wochen, wo wir nur ein Spiel oder kein Spiel haben. Es hat aber Wochen, wo wir 3, sogar 4 Spiele haben. Und das ist sehr unterschiedlich. Während der Saison ist natürlich der physische Teil, was Kraft anbelangt, was Offense anbelangt, mehr Ergänzungstraining. D'accord, donc c'est en fait un entraînement un petit peu plus spécifique, respectivement complémentaire, puisque comme le dit Willi, il y a des semaines où il y a moins de matchs, mais il faut toujours se mettre en forme en fait, pour les matchs d'après. Der Körper ist jetzt nicht ein bisschen an der oberen Grenze, oberen Limit von das, was er kann. On ne peut pas dire que le corps a tous ses matchs, Champions League, Cup haben wir noch gehabt, und Meisterschaft. Est-ce qu'on n'est pas un petit peu à la limite de ce que peut supporter le corps humain? Auch das ist sehr individuell. Wir haben es gesehen, am Anfang, als wir sehr erfolgreich waren, als wir alles gewonnen haben, hat niemand geredet von «wir sind müde» und so. Nachher mit den Niederlagen, vor allem mit den knappen Niederlagen, hat man gemerkt, es war nachher mehr eine Kopfsache. So. Ich denke nicht, dass wir übertrainiert sind oder übermüdet sind, so, aber das ist wirklich eine grosse Kunst, das richtige Gleichgewicht zu finden zwischen Belasten und gut erholen. Effectivement, donc trouver le bon équilibre entre le fait d'avoir un entraînement physique, donc corporel, physique, et puis aussi un petit peu le mental. 40 Jahre, 10 Jahre EHC Biel, im Sommer bist du im Einsatz, im Winter ein weniger. Der Thomas Zamboni ist ein bisschen mehr im Winter im Einsatz. Aber du hast auch einen kleinen Teil auf dem Mental irgendwie. Unsere Spieler brauchen ein bisschen Mentalkraft. C'est vrai que la force mentale ist importante. Ja, es ist in der Tat so, dass wir seit 3-4 Jahren das Krafttraining respektive die Präparation teilen mit dem Thomas. Im Sommer sind wir praktisch halb-halb, im Winter ist er eigentlich voll angestellt als zweiter Assistenztrainer und der hat eigentlich der Lead und ich unterstütze ihn einfach, was für meine Aufgabe mehr ist im Winter, dass ich zunehmend eigentlich mehr Spieler habe, die so ein bisschen den Austausch suchen, meine Erfahrung suchen in der mentalen Seite. On le dit, c'est un travail d'équipe également au niveau des entraîneurs d'été ou d'hiver, on parle aussi beaucoup de mental. C'est clair que lorsque l'on perd un match avec un but de différence ou dans les prolongations, eh bien Willi fait aussi cette part belle au mental pour dire en sorte, allez, on va de l'avant. Hey Willi, besten Dank und toi für den 40. und 10. mit EHC Biel. Das war für Beer4U TV. À bientôt.